Die Schatzgräber Ein Winzer, der am Tode lag, rief seine Kinder an und sprach. In unserem Weinberg liegt ein Schatz, grabt danach. An welchem Platz? schrie alles laut den Vater an. Grabt nur. Oh weh, da starb der Mann. Kaum war der Vater dann im Grab, so grub man, dass den Schatz man hab. Mit Hacke, Schüpp und Spaten ward der Weinberg um und umgescharrt. Kein Klumpen ruhig blieb. Man warf die Erde durch ein Sieb und zog mit Harken kreuz und quer nach jedem Steinchen hin und her. Allein man keinen Schatz hat aufgespürt und jeder hielt sich angeführt. Doch kaum erschien das nächste Jahr, so nah man mit Erstaunen war, dass jede Rebe dreifach trug. Da wurden erst die Söhne klug und gruben nun ja ein Jahr aus, vom Schatze immer mehr heraus. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Bis zum nächsten Mal.